Dieses zum Kauf angebotene gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Rüdersdorf. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 890 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 255 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 249.000 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.